Hope to warm my very same. My very hawk sagt, sie holt mich jetzt von Vietnam. Und jetzt ist sie nicht da. Und ich steh Vaterseelen alleine in der finsteren Nacht umeinander. Wahrscheinlich ist angefressen. Ja. Sie sagt nämlich immer, ich sauf ihr zu viel. Und mein Weib sagt immer, Alkohol vertreibt keine Probleme. Sag ich, du Weib, Wasser aber auch nicht. Und sie redet allerweil so viel, was die ununterbrochen redet mit mir. Ich sage ihr das. Hab ich gesagt zu ihr, Weibe, was redst du denn ununterbrochen? Hat's gesagt, weil du mich nicht verstehst und ich dir immer alles 100 Mal erklären muss. Ja. Ich bin ja einmal, sag ich, in 14 Tagen nicht zum Reden gekommen. Ja, ich wollte sie nicht unterbrechen. Und dann wollte mein Weibi immer so Picknick, wollte mein Weibi machen. Sind wir so unter einem Baum gesessen und sie fängt an, du Mandy, was würde denn diese Eiche wohl sagen, wenn sie sprechen könnte? Sag ich, du Weibi, die würde sagen, ich bin eine Buche. Und dann hat's gesagt, Mandy, du hast mir versprochen, dass wir diesen Sommer noch heiraten. Sag ich, du Weibe, ganz ehrlich, war das dieses Jahr ein richtiger Sommer? Ja, jetzt sind wir schon 25 Jahre verheiratet und sie lässt mich da stehen, Vaterseelen alleine in der finsteren Nacht. Hätte ich mein Auto fahren sollen. Ja. Ich fahre öfters mein Auto, lachen sie jetzt nicht. Mir hat dann der Kiewer aufgehalten und hat gesagt, haben Sie die rote Ampel nicht gesehen? Sag ich, sicher, Herr Inspektor, aber ihn auch nicht. Dann streckt dieser Kappenschänder sein Kopf beim Fenster ein und sagt, haben Sie Restalkohol? Sag ich, bell uns mir jetzt nicht an, Herr. Und jetzt lasst mich da stehen, Vaterseelen, alleine in der finsteren Nacht. Jetzt gehe ich zu Fuß, ja, jetzt gehe ich zu Fuß nach Hause, weil ich komme.